So. Ja, schmeiß die eine mal noch rein. Test ich das gleich mal. Ja, nee, nicht direkt, weil der nicht mehr hergestellt wird. Das ist ganz selten, jetzt Rarität. Was? Wenn du weniger als 100 Euro bekommen hast, dann hast du schon. Ich habe mit Tangit. Die Rohrfeder. Aber die stehen sauber, das ist ja ein Reiniger. Aneinander packen. Oh, ja, dann lassen die Wasser füllen. Urlaub. Urlaub. Straßensperren? Da oben in meinem Mundgekeeper sind da noch. Der fährt einfach. Da stand auf einmal mal ein Fahrweg, so eine scheiß Corona. Soll ich jetzt mal hier abkippen oder? Ich irre doch nicht auf die Straße. Doch, hast du mal. Dann fahre ich ein, er hat noch weiter. Scheiße, das ist ein Stein. Eine Pylone. Ja, die wohl umgefahren. Rennwagen. Ja, sehr. Wieder vor schaffen hier. Ne? Komm mir gar nicht hinterher. Wir irgendwie skalieren hier. Wir wollen nicht in 3 Jahren nicht nur gut sein.
Ja.